Schweizer TikTok Cringe, gar kein Bock. Und ich habe schon gehört, man munkelt, dass das ein oder andere Video vom Adi Totoro auch im Video vorkommt. Okay, wir sind gespannt. Cringe-Brille. Chat, ihr wisst, setzt euch die Cringe-Brille auf. Abfahrt. Kennst du Fixi Hartmann? Grüße. Ja, ich kenne Fixi Hartmann. Es ist die Frau vom Nick Hartmann. Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen TikTok-Video. Absolut gar kein Bock. Aber ganz ehrlich, es sind diese anderen Easy Clicks, oder, Adi? Ja, das sehe ich auch so. Und Was, Easy Clicks? Ja, logisch, wenn man so ein 5-Minuten-Video macht wie der Milo, dann sind es schon Easy Clicks. Aber 10-Minuten-Videos? Ja, die wissen nicht, Spaß. Ich habe mich gefragt, ob ich ihm den Clip schicken soll. In dem Sinne würde ich sagen, let's go mit dem Video. Mashallah, einfach die Hübsche. Warum Männer ein schwierigeres Leben haben als Frauen? Das Argument, wir müssen ein Kind gebären oder bekommen unsere Tage, zählt nicht, weil das ist biologisch bestimmt. Im Video geht es darum, wieso Männer es schwieriger Es gewittert draussen, mashallah. Schaut mir einmal ein TikTok-Video, zieht gerade das Gewitter auf. Absolut kein Bock mehr. Schwierigeres Leben haben als Frauen. Aber das erste Argument, das er macht, geht um Frauen und überhaupt nicht, wieso wo wir Männer ein schwieriges Leben haben. Lost. Wenn ein Mann hässlich ist, ist er einfach hässlich. Er kann nichts dagegen machen. Er kann sich nicht Make-up ins Gesicht kleben. Nein, ist unmöglich. Ein Mensch kann unmöglich sich Make-up ins Gesicht machen. Geht nicht. Ist physikalisch nicht möglich. Hey Bro, ich würde schon sagen, dass man das eine oder andere kann machen kann. Frau kann einfach zu zweit aufs WC gehen und das wird nicht mal falsch verstanden. Wenn das zwei Typen machen, so, was machen das zu zweit auf dem WC? Lässt du euch eins oder wie? Noch nie hat jemals irgendjemand mir gefragt, wenn ich mit einem Homie aufs WC bin gegangen, ob ich ihm einen. Noch nie. Aber vielleicht ist es bei dir anders. Ich weiß es nicht. Und Frauen können die Kleider vom Typ anziehen. Stellt euch vor, euer Freund kommt und mockt einfach eure Leggings und legt die an. Stimmt, das habe ich jetzt so noch nie gesehen, oder? So, wunderschöne Adrian. Leider. Ja, ich weiß jetzt nicht, wieso ich den Hut geholt habe. Ich glaube, der hilft mir, zum das Ganze zu verkraften. Kann man jetzt über das Tropfen heranziehen? Nee. Der Hempel vom Krötli erzählt jetzt den Witz vom Tag. Sie haben in der Schule Nein! Milo, was machst du, Digga? Milo, was machst du? Ich habe mir den genau gleichen Clip fürs nächste TikTok-Video abgespeichert. Milo nimmt mir meine Clips weg. So wegen dem Sterben. Dann hat der Lehrer den Hansi gefragt, ob er sich da das Sterben vorstellt. Er hat gesagt, Jesus Gott, ich habe mir noch keine Gedanken gemacht um das Sterben. Ich bin noch viel zu jung. Sie, aber weisst, jeder Mensch muss einmal sterben. Wie würdest du am liebsten können sterben? Er sagt, ja, so wie mein Grossvater. Ich sagte, ja, wie ist denn dein Grossvater gestorben? Sie sagt, ja, der ist einfach eingeschlafen. Ich sagte, ah, das ist ein schöner Tod, das würde ich mir jetzt auch noch wünschen. Ja, und willst du am liebsten nicht müssen sterben? Er sagt, ja, so wie meine zwei Onkel. Ich sagte, was, deine zwei Onkel? Wie sind denn die gestorben? Sie sagt, ja, die sind meinem Grossvater hinter im Auto gekommen. Ja, die alte Generation ist gar nicht mal so schlecht bei TikTok unterwegs. Es gibt da schon durchaus den Ey, oh mein Gott. Leute, ich habe mir das Video abgespeichert, aber ich habe den Witz absolut vergessen. Ich habe den Witz absolut vergessen. Ist wirklich ein guter Witz, lul. ein oder andere Jünger, der um einiges unangenehmere Videos online gestellt hat. Zum Beispiel du, Adi Totoro, oder? So ein nices Video, Digga. Ey, sorry schnell. Weißt du, wo der Burger King ist? Ja, da einen Steg auf. Ja, aber sagen wir nicht, wo ich durch muss. Aber weißt du, wo er ist? Der Burger King? Ja, voll. Ja, eben. Da, Scheint's. Da Also vorne. scheint's, oder? Ja. Aber wo denn? Ja, eben. Da vorne. Ah, ja, aber sag mir, wo ich durch soll laufen. Aber weißt du, wo er ist? Also mit dem Burger King jetzt. Weißt du nicht? Hä, wieso weiß der nicht, wo der Burger King ist? Scheint's, oder? Weißt du nicht, wo er ist? Doch, schon. Aha. Aber einfach da vorne. Wo so? Die Richtung. Also hier hinten? Nein. Okay. Hey, merci vielmals. Ciao. Scheint's, oder? Scheint's, oder, Bro? Nein, ich hab Trainerhose, kurze Trainerhose an hier. Nice, oder? Und sind wir mal ganz ehrlich, das ist der deutsche YouTuber Iratsch TV auf Wish bestellt. Yo, yo, was wrong? Ist das nicht so ein TikTok-Cringe-Video auf Wish bestellt? Grüß gehen raus an Milo. Ah, ein Video von Milo kommt. Er hat das Video gemacht, um sein TikTok zu promoten. Man kennt ihn. Mariachi Sombrero aus Peru, Pokerface Shades, Knossi wäre stolz auf mich, Iced Out Apple Watch, Monkey Chain, und natürlich ein Semi Caffè Latte. Merkt doch das, sie sündhafte. Digga, ich hab gesehen, das Video kommt nicht abgespielt. Ja gut, ja, das Video, ja, das ist 100% original, oder? Ja, sag's Alter. Exnut, mein Style ist magisch, Microsoft Shades, Mario Hotcase Shoulderbag, USB Bracelet, ich bin connected, Vorsicht Schild, damit ihr auf meinem Drip nicht ausrutscht und erst Cornflakes, dann Milch. Merkt euch das, ihr Teufelskinder. Der Dude ist eine absolute Legende. Reef Dog. Geht auf TikTok anschauen. Hure Legende. Ja gut, okay, ich bin der CEO von Kopieren in der Schweiz, aber hey, folgen wir auf TikTok. Ja, guten Morgen. Ja, hast gut geschlafen, hä? Ja. Ah, ja. Du musst aufpassen, gell? Du musst da aufpassen, ist ganz hoch. 3 Stück. Ja. Du musst dich gut haben, gell? Aufpassen. So, wow, schön. Du musst dich haben, gell? Achtung, Achtung, Achtung! Nein! Du hast gesagt, du sollst dich... Glauben Sie, dass diese Geschichte wahr oder frei erfunden ist? Die einzige wahre Geschichte, wenn es ums gut haben geht, ist sowieso die da hier. Ja, Reichi! Ich hab gesagt, du sollst dich gut haben! Shit, ich hab kein Thumbnail TikTok. Ich habe nicht eigentlich Okay, das ist ein guter Witz gewesen. Milo, das ist ein guter Witz gewesen. Und holy shit, sieht der Himmel gerade sick aus. Und jetzt kommt es nicht regnen. Machst du Leute jetzt ein Laut. vor, endlich mal wieder gut joggen, aber es sieht aus, als ob es kommt regnen. Sehen ihr die Wolken dort hinten? Ja, ich glaube, das wird doch nichts mit gut joggen gehen. Egal, ich gehe morgen. Ente Hallo? Carmen? Ja, ich komme dann später noch. Alles easy. Swiss Comedy Award geht an! Egal, ich gehe morgen. Perfekt, hätten wir das Thumbnail schon gemacht. Aber es ist wirklich so, Digga. Es ist wirklich. Ah. Aber ich meine, immerhin ist sie fürs Thumbnail gut. Das ist doch schon mal. Chat, das ist doch schon mal etwas, oder? Nein. Meine Damen und Herren, das sind die jungen Burschen, die unser Land in einem Krieg würden verteidigen. Also wir hier wirklich die beste Armee der Welt. Die beste Armee von der. Und ich habe die beste Armee der Welt. Welt in diesem Bereich. Ja, da heben wir wirklich mit jeder anderen Spezialkräfte weltweit mit, was wir da können. Ja. Danke Uli, dann kommen wir nochmal zum nächsten Video. Hast du dich schon mal gefragt, wieso man im Regen nass wird und bei schönem Wetter trocken? Das ist eine sehr gute Weisheit in dem Video. Bleibt. Wieso bin ich so nass? Das ist eigentlich ganz einfach. Das liegt nämlich daran, weil der Regen nass ist und schönes Wetter nicht. Und mit dem TikTok-Format habe ich wirklich absolut gar keinen Bock mehr auf das Video. Leider abonniert den YouTube-Kanal. Es lohnt sich auf gar keinen Fall. Und dann würde ich Nein, Digga, ich kann es wirklich bestätigen, Chat. Es lohnt sich nicht, um den Kanal zu abonnieren. Einfach Müll. sagen, ciao! Happy Birthday! Ja, endlich wieder mal ein Schweizer TikTok-Cringe-Video. Habe ich echt schon lange nicht mehr gesehen, Milo. Nice.